Und hier haben wir ein stinkendes Weltereignis. Skidwald, der Schöne. Hallo, mein Kind. Wurde euer Haus mit Gestank gestraft? Ich wünschte, ich könnte lachen, aber... Oh, ja, es stimmt. Den Geruch hat der Teufel gesendet. Der Teufel, dessen Leibeswurst ich bin. Oh, dieser Gestank. Er tunkt seine Pfeile in Kut und wäscht sich neben... Er sagt, das bringt ihm Glück. Wir müssen den Vaters Scheißhaus ersticken. Den Kut bewahrt er in diesen Kisten auf... Der zum schlimmsten aller üblen Gerüche vergoren ist. Oh, wie das stinkt. Oh. Diese Beeren sind das Einzige, was mein Leben vor diesem alles zersetzenden Lief schützen kann. Das ist doch eine Falle. Keine Fehler erlauben. Das ist doch eine Falle. Die Kisten sind fort. Aber meiner Erfahrung nach muss man die Quelle beseitigen. Sonst kommt der Gestank zurück. Mein Vater, Schiedwald, er ist ein berühmter Bogenschütze. Aber er wäscht sich nie, nie. Ich stelle ihn zur Rede, diese Eiterbeule. Mutter, ich hole Vater zurück. Es reicht mir. Veränderung liegt in der Luft. Buchstäblich.
kann nichts dafür, dass mein Dreck nützlich ist. Mit Scheiße sind meine Pfeile tödlicher. Im Krieg hat sich niemand beschwert. Eines Tages werde ich untergehen. Aber mein Heldenduft bleibt bestehen. Er gibt mir besondere Kräfte. Das hat mir Gott gesagt. Verströmte. Gepriesen sei der Herr, mein schöner Schiedwald ist aufs Neue getauft. Mein Liebster, endlich bist du sauber und unser Haus auch. Komm her, endlich kann ich deine Haut wiedersehen. Wie fühlt es sich an, sauber zu sein, Schiedwald? Dieses Gefühl der Sauberkeit ist seltsam. Ich war glücklich als verwahrloster Dreckspatz. Nach Eitelkeit hat es mich nie gedürstet. Das eigene Verlangen steht nicht immer im Einklang mit dem der Götter, der Familie und der, naja, Bettgenossin. Es kommt mir vor, als hätte ich mein kriegerisches Ich verkauft. Die Scheiße inspirierte meinen Bogen. Meine Kackepfeile säten Angst in den Nasen meiner Feinde. Deine Pfeile werden sicher weiter ihr Ziel finden. Deine Treffsicherheit hast du dir nicht abgewaschen. Das wird die Zeit zeigen. Leb wohl.